Ganz der Erinnerung ist das Stück Memoriam des italienischen Komponisten Roberto Brambilla nach dem Text Stella di Cenere von Cesare Lievi gewidmet. Gegen Ende geht dieses Werk für Stimme und Orchester in einen herzschlagartigen Puls über und der Komponist verkleinert das große Symphonieorchester in die intimere Besetzung von Solosopran und Klavier. Dieser Teil mit Titel Memoriam 7 werden wir gleich hören. Er stammt aus dem Jahre 2007. Wie Roberto mir erzählt hat, war dieses Stück eine besondere Herausforderung für ihn, da es seinem Vater gewidmet ist. Die Musik ist Erinnerung. Wie ein Atem verbindet sie verschiedene emotionale Zustände, indem sie das Gedächtnis eines nahestehenden Menschen zu durchziehen scheint. Erinnerung hat für dieses Stück aber noch eine besondere Bedeutung. Roberto Brambilla wurde nämlich vor kurzem ein Koffer an einer Autobahnraststätte gestohlen, in dem sich das Manuskript der Orchesterpartitur befand. Die einzige vollständige Kopie hat nun Peter Maxwell Davis, weshalb der Komponist gerade nur aus seiner Erinnerung schöpft. Hier Memoriam 7 mit Sopranistin Gesù Zefu und Pianistin Cleva Metolli. Gridando,
Das war Memoriam 7 von Roberto Brambilla. Wie sprechen wir über